Sich d'Finger einzukämmen, ist das Schlimmste, was es je hat gibt. Die meisten von uns haben sicher irgendwie etwas beim Autofahren oder beim Auto eingeklemmt, zwischen Stühlen oder irgendwo, wo man einfach unüberlegt irgendwo zwischendurch drückt. Oder so wie ich bei einem Briefkasten und mit einer Teekanne. Jetzt einmal ganz ehrlich, wie hart und wo habt ihr eure Finger am härtesten eingeklemmt? Schreibt es mal in die Kommentare. Jetzt bitte nicht auslachen, aber die schlimmste Story war bei mir mit einer Teekanne aus Plastik. Als 3-jähriges Kind habe ich gedacht, es wäre lustig, in Teekannenlöchli meinen Finger reinzustecken. Also nachdem, dass ich das 50 Mal wirklich probiert habe rauszuholen und mir langsam da ein bisschen Haut gefehlt hat, und meine Eltern alles mit Öl, Butter und alles schon draufgeschmiert haben, es ist nicht runtergekommen, bin ich so in Notfall rein, mit einer Teekanne an meinem Finger so durchgelaufen. Zum Glück bin ich dort 3 gewesen. Ich hätte mich in Grund und Boden geschämt, wäre mir das älter passiert. Das weiß ich noch. Die Ärzte, als ich dort reingekommen bin, ich glaube, der Arzt hat auch müssen lachen. Ein bisschen zumindest. Also jetzt mal ganz kurze Frage aus alle Krankenschwestern oder Ärzte. Jetzt mal ganz ehrlich, wenn so jemand zu euch reinkommt, dann muss man doch ein bisschen schmunzeln, oder? Ich meine, man lacht ja Person ja an sich nicht aus, aber man schmunzelt halt so ein bisschen mit ihr. So.